Baby-Jubel! Robint Hicke und seine April sind Eltern geworden Erster gemeinsamer Kindersegen bei Robint Hicke, 40, und seiner liebsten April-Lowige Ari, 23. Der Blu-Red-Linus-Sänger und das mexikanische Mode sind bereits am vergangenen Donnerstag Eltern geworden. Am Samstagabend teilte der 40-Jährige seine Vater Freuden endlich auch mit seiner Fangemeinde auf Sozial-Media, in dem süßen Post verrät er die Geburtsdetails seiner kleinen Prinzessin Mia Lovett Hicke und zeigt schon seine Papa-Qualitäten. Am 22. Februar um 13.33 kam Mia Lovett Hicke zur Welt. Ich danke Gott und love, schreibt der Pop-Star stolz auf Instagram. In dem dazugehörigen Video beruhigt der liebevolle Papa die neue Erdenbürgerin mit ersten Kuscheleinheiten. Dass der Amerikaner und seine Liebste ein Baby bekommen, verrieten sie im vergangenen August. Im Januar konnten die Turteltauben auch den Namen des Wonne-Proppens nicht mehr verheimlichen und enthüllten ihn in Form eines Blumengestecks bei der Babyshohe. Mit Non-Kömmling Mia ist nun zweifach Papa, aus seiner ersten Ehe mit Paula Paton, 42, stammt der mittlerweile sieben Jahre alte Julian. Seine Ex-Frau und er beendeten vor einigen Monaten endlich auch einen erbitterten Sorgerechtsstreit um den gemeinsamen Sohnemann. Bis zum nächsten Mal. 20… 2 10 24